Okay. Herzliche Gratulation zuerst mal, ein sehr, sehr guter Schlag. 14.700 Punkte oder so, bist du zufrieden? Ja, könnte mehr sein. Okay. Aber ich habe leider auch Verletzungen, weißt Oh, hast du dich verletzt sogar? Du. Ja. Ah, okay. Salut zusammen und herzlich willkommen zum Video von der Basler Herbstmesse. Hinter mir ist der Schippermann, der Boxautomat, das hat immer sehr interessante Leute hier. Und hinter der Kamera ist Iris. Sie hat eine sehr, sehr tolle Instagram-Seite, die unten verlinkt ist. Lohnt sich zum Vorbeischauen. Und jetzt geht's los. Vielen Dank, dass du dir kurz Zeit nimmst für das. Wie heisst du? Patrick! Patrick, freut mich sehr. Ich bin der Lionel. Du bist ein echter stolzer Basler. Ja. Okay, ja, man hört's. Was du hast gesagt, du hast jetzt gerade den Highscore gemacht. Ja. Wie hast du das geschafft? Dreikickt. Einfach reingekickt. Ja. Wieso kannst du das so gut? Was sind das für Fragen? Keine Ahnung, ich will das jetzt wissen. Ich bin's einfach. Du bist es einfach. Genau. Okay. Was denkst du, aus welchem Land kommen denn die meisten Ausländer, die hier an der Herbstmesse sind? 100% Schippis. Kosovo. Kosovo. Ja, danke. Wieso Kosovo? Gang, frag da irgendeinen, jeder Zweite sagt Albaner. Kosovo. Also hier, ich meine nicht hier beim Automat, sondern auf der ganzen Herbstmesse. Kosovo. Okay, gut. Albaner, Schweiz ist voll mit Albanern. Albanien. Albanien. Was ist denn das Schlimmste, was euch bis jetzt an der Herbstmesse passiert ist? Also wenn ich selber auf die Bahn drauf gehe. Das ist schlimm. Für die Bahn oder für dich? Für mich, ja. Fragen dürfen wir, oder? Ja. Ich habe jetzt ein paar Quizfragen vorbereitet. An welchem See liegt Luzern? Luzernersee. Luzernersee. Entschuldigung? An welchem See liegt Luzern? An welchem See? Vierwaldstättersee. Sehr, sehr gut. Weißt du es nicht? Es hat eine Zahl im Namen. Luzernersee. Da hat es keine Zahl im Namen. Wie heißt denn der höchste Berg von der Welt? Das ist der Dings. Frag ihn. Du frag ihn. Bruder, du machst mich nervös, ich schwör's dir. Okay, warum? Ich weiß nicht, Kamera und so, ich bin das nicht gewohnt. Nächste Frage. Wie heißt der höchste Berg von der Welt? Oh, Mount Everest. Matterhorn, gell? Mount Everest. In welchem Kanton liegt der? Der ist nicht in der Schweiz, der liegt in Spanien. Jura. Im Jura. In welchem Kanton liegt der? Was Kanton? Kanton, welcher Kanton? Amerika, oder? Amerika. Der, nicht ganz, aber egal. In welchem Kanton liegt der? Weiß nicht. Was denkst Bern? du? Alex? Nein, Alex ist junge. Oh, Alex! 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 Ich schon letztes Jahr interviewt! Alex, komm zurück! Und wer war besser gewesen? Renzi. Ja. Berlusconi. Was soll ich jetzt glauben? Berlusconi. Okay. Findest du Berlusconi immer noch so geil? Das ist ein Lauch, Mann. Jetzt plötzlich! Letztes Jahr hast du ihn aber noch toll gefunden. Ja. Dein Rumbumst, Alter. Was habe ich dir ja letztes Jahr gesagt? Das ist